In dem Moment, als ich die Stimme weiter am Telefon hört, wusste ich, dass etwas nicht stimmt. War nicht nur Sainton, scharf, direkt und gänzlich und die üblichen Öffentlichkeiten. War das, was sagt. Wir haben morgen en Familien treffen. D'un Bruder wir auch das ich inclamert mein Telefon feste und spürt, wie sich mein Magen andret. Jar. Solange war c'est ich menan Bruder das letzte Mal gesehen hat, den Mann, der men froh gestohlen hat. Der vera hat en Narb interlassen, da nie wirklich verreit, aber ich lernt, damit Leben. Ich vergrüb mich in Arbeit, bot mein Leben Stück für Stück wieder auf und rodet miren, ich hat abgeschlossen. Ich sagt mir, das, was si je t'en retten, vergangen net se, das mir egal se. Aber die Wort men vater sagten mir et toi en der. Jetz toi zurück. Und si hoch. Ich saß en moment schwejanda, das gewicht diese Wort lastet auf mir. Mein vater jef nicht an, suffragant, obéich comme en Walt. Sagt mir. War ken bit. War en Vorladung. Ich antwortet nicht sofort. Mein Finger schwebten über meinem Telefon, mein Verstand schrie michant, absolument, en osret finden. Aber tief iminren wustig, das ich ken walat. Inen furime aus Zuechen, war nicht realistisch, und wenn mein Vater dies treffen en Brief, müsste wichtig sein. Also sties ich mich werem atem en enfach antworter vor. Ich werd das am nächsten Abend, als ich somos mein Vater für, kamen die Erinnerungen an das Geschehen zurückgestürmt. Die Enfahrt, ich enst neben dem Ottomen Brüder geparkt und wir über dem Dinge lachten. Die Veranda, auf der ich mich mener froh gestanden, si festgehalten und gedacht hat, wir retten en ganz Leben voran. Die Ostür, da ich vor viejaren zugeschlagen hat, als ich weging und mich wegert, zurückzublicken. Und jetzt ging ich wieder durch. Ich traen. Mein Post starke, als ich zugeben wollt. Der Vertrod geruch der Zigarren vater in der Luft, vermischt mider les estens pur des altans lavandel parfum mener muté. Obwohl si cette jaren toar, en der temps sich manche dinge ni. Aber manche dinge t'attend est. Den als ich ienes wonsimerging, waren sida. Sassen zusammen. T'attends so, als wer nie toi passier. Mein Brudeland sich in senem stul zurück, en arm lassi über die seit jele. Sen typisch selbstgefällige warime noch da, dieselbe Arroganz, die erime en den Tag jele hat. Sasso adret aus wiime, perfekt je bugeltemd, das argeno richtig gestilt, en die mer kostet als die miet manchelet. Warime das golkin joesen, der genige, der nicht falsch machan kont. Und doch sas mir genube, der Mann, der mir alle genomen hat. Und dan fielen men au Jean OFC. Men ex-fro. Si sa michant, oui en 4 en mot en site, die si berege fangeant hat. Amusière, antspant, zuversichtlich, das ich ken bedrohung darstelt. Irojan musterten mich von oben bis Saint-An. Und dan la schelt si, als obesi enen altan frön saunt nicht den ehemann, den si betrojan hat. Ime noch Single, und mein Brüde und neckt den Kopf. LOL ich spürt, wie mein Finger zugten. En kleiner, scharfetei von mir wohl durch den Raum springen und jem dies selbstgefällig grinsen aus dem Gesicht wischen. Aber ich zwang mich, stis übleben. Und dann lascht sie. En les, grosam lachant, das menan majan verkrampft. As liche, ime noch derselbe, ich bis die an zusammen und atmet tief durch die Nasen. Ich hat jar dami verbracht, mich auf diesen Moment vor zubretan, mir en zureden, dass ich mich nicht von ihnen interkriegen lassen würde, wenn ich si gemal wiederschochen würde, dass ich über ihr kleinen Stichleien inos joaxen war. Aber jetzt ihr System, ihr Stimen zuhren, ihr Gesichte zusehen. War, als wer ken seit vergangen. Bevor ich sprechen konnte, stand mein Vater auf. Der Raum verstumt au jamblicklich. Mein Vater war kein Mann, den man interbrak. War schon imedai arvon man gewesen, der sen stim nicht ereben müsst, jeur zuerden. Da war etwa en jem. Sen Altung, sen Présence, die Aufmerksamkeit gebo. Gut Timing, sagt
Symblik wandert von menem brudesumir. Ich habe chez toi wichtig zu sagen sen Steam Warfest, aber darinte lagetoi. En gewischt. En angultik. Ich blickt zu menem brude, und sommersten mal saich Saint-Grinsen wanken. Men exfro setzt sich chez toi geradéen, ihr Finger krümten sich leit auf der Armlen. Das retten sie nicht erwarte. Und plötzlich wüsste. Das war nicht nur ein Familientreffen. Das war etwa mehr. Mein Vater dreht sich und ging zu seinem Schreibtisch, so genen dicken ins Lagero. Legt ihn mi bedachtige Sorgfalt auf den Tisch zwischen. Das ist mein Testament et die Luft im Raum verandert sich augenblicklich. Ich konnte spüren. Dick und schwer, drückte auf all. Das Grinsen men bruder war jetzt veli verschwunden, setzt dur chez toi en der, et toi un jouis. Men exfro rutscht auf ihrem Stulerum, und sommersten mal, set ich das aus betretant hat, sa si nicht mehr so selbstsicher aus. Dad, sagt mein Bruder langsam, sen Steam trug nicht mehr ihr üblich Arroganz. Warum reden wir jetzt darüber, der Blick men vater wich nicht aus. Weil ich ken seit zu verschwunden hab. Die Wort trafen mi dem gewischten amersen. Et toi kalt kroch in menan majan. Mein vater war ime stark gewesen. War dai arvon man, der ni je manden sen schwachen sen lies, ni enenris in seiner Rüstinsekt. Aber jetzt, als ich ihn ansa, bemerkt ich etwa en der. Die faltant in seinem Gesicht schienen tiefe. Sen Statur, obwohl imenoch kraftig, wirkt du nez, als ich mich erinnert. Und plötzlich wusste ich. Etwas stimmt nicht. Mein Bruder müsste auch bemerkt haben, denn setzt sich geradéen, sen Finger inclamerten dai Armlen sen Stulfeste. Sen Augen flackerten zwischen mir und unserem Vater unter und suchten nach Antworten. Aber mein Vater gab nicht dai Chance suffragant. Ich habe noch etwas zu sagen, sagte sen Steam imenoch gleichmaßig, imenoch ruhig. Aber jetzt lagen scharf darin. Ich spürte, bevor dai Wort übero sprach. Ich hab Krebs im Stadium. Noch 3 Monat stil. Der Mamen Bruder klappt leit auf, aber kamen ken Wortero. Das Grinsen mener exfro war vollständig verschwunden, setzt dur chez toi en Lzerlich. Sommersten mal, set ich dies aus betretant hat, retten beid nicht zu sagen. Und als ich das und menan vater en start, verblast alle en der. Divergengenet, der vera, dai bitterke, alle train den intergrin, den nicht davons altmer. Sommersten mal cette viejaren dacht ich nicht en menan brude oder men exfro. Ich dacht en menan vater und daran, où viel seit iem noch blieb. Ich saß in fassungslose stida, dai wort men vater alten in menem Kopf wieder. 3 Monat. 3 Monat, en realitas überarbeiten, für da ich nicht berewar. Mein Vater, der starkste Mann, den ich je kantat. Der Genige, der jeden Sturm überstanden hat, lag im Sterben. Ich schlugt schwer und war fenen verstolen Blick auf menan brude. Saint-Gesicht war en Lzerlich, aber ich kant ien gut genug, dai subtilan verandringen in seinem Ausdruck zu erkennen. Das anspannen sen Kiefer, das lecht zu ken seiner Finger. Kalkuliert. Nicht troernt, nicht wecklageant, calculierant. Und si. Men exfrosas neben iem. Ihr Altung plötzlich Steff. Ihr Augen uchten zwischen menem Vater und dem dicken ins Lago auf dem Tisch unter. Sie macht sich ken sorgen den Mann, der sie enst en Tochter behandelt hat. Sie macht sich sorgen darüber, was das für sie bedeutet. Ich hat nicht überrascht Saint-Solen. Mein Bruder war ime das Golkin gewesen. Charmant, ergesig und muelo erfolgreich. In den Augen men Vater konnte als kein nicht falsch machen. Der alteste Sohn, der Genige, der den Familiennamen Mistolz tragen sollt. Waren dessen war ich der ruhig. Der Genige, der arbeitet, aber ime im Schattenstand. Und dann nahm das en sich, was am wichtigsten war. Men froh. Si und ich retten ein gemeinsam Leben aufgebaut. Wir retten plan, Traum, en Zukunft, da ich für unerschütterlich hielt. Ich glaubt, wir waren glücklich. Aber ante menem Rücken retten sie sich getrieben,
ihr Lugen geflüster, ihr Egen zu Kinft of Jbo, Waran ich an Inslo blib. Ich fan et of die Art Tour Hero. Ich eriner mich noch en die Nacht, in der alles usamment brak. War en gewon licher a banjo ezen, dash tich zumindest. Ich attinirem Lieblings Restaurant en tich reservière und wollt sinach enem langeant arbeitstag überraschen. Ich betra das schwach belechtet Restaurant, überflog die tich und wartet, men frodor warten ucn. Stade des scènes fan ich si en dinand mi menem brudé. Hier la chanche nit oui en clinch durch die Luft, lassi und intime. Diar, die von vertrotekam, von lieb. Men fus fulten sich wiaem boden fest gewurzeltan. Mein verstan wegert sich zu verarbetan, was men au gens sao. Aberdan, als obesimen en wesen et spurt, dret si sich uem. Und sisukt nicht in mal zusammen. Ken schuld. Qu'un choc. Nur entrage, amusiert la chaîne. Hast du et wirklich nicht gewusst, fragt sie, neckt den Kopf, ihr Stim trifft vor erablassin. Allandoran haben et bemerkt, und mein Brüde? Söfst nur, stelt singlam iderselben gleichgültige ab, die erime en den Tag je le hat. Großartig. Este vorbei. Machan wir das nicht dramatisch. Also be nicht gerad men ganz welt in ener enzigen se qu'un zerbrochen wer. Die Schedun war brutal, nicht nur wegen der rechtlichen Aspekt, sondern wegen der Chiran de Mutigen. Mein Brüde eratet si ineralb von Monatan. Gemeinsam stelten si hier neues Leben sur chaud. Luxus sur l'aube, extravagant Abendessen, enteros, das main at Saint-Solen. Ich ging mir nicht als Männer urd, und selbst die Athenenschlager litan. Und jetzt, jars pate, sassen si imos men vater und tatan so, als jeur inanime noch die Welt. Aber et toi sagt mir, das et diesmal anders Saint-Urd. Ich atmet aus, chutel die vergangenet abe und konzentriert mich wieder auf die Gegenwart. Mein vater rospert sich, Saint-Blick fixiert menan brudé. Égypte et toi, das du versten must, sagt sen stim ruhig, aber bestimmt. Mein brudé spant sich leitan. Ich hab den Reichtum diese Familie aus dem nicht aufgebo. Ich hab Jobfer, ich hab Jarbete, ich hab Joblute, sicher Zustelen, das ihr beid alle ate, was ihr brochte, aber Ägyptenen interchieswischen et toi brochant und sich darauf berechtifulen der Romoir erstik en stille. Mein Brüder sties en klein, je sois jeunesse qui chernaus. Dad, comme schon. Das ist nicht nötig interbrich mich nicht, für mein Vater jen scharfan. Ich sa, oui sich der Kiefer men Brüder en spant, en enflug von frustration ustuber Saint-Josicht. War nicht gewont, abjuisen zu werden. Atime enen weg je findan, die dinge zu senen gunsten zu verdrean, situationen zu manipuliran, sich selbst wie das opfer au sens ulassen. Aber nicht diesmal du hast d'un egen blu veratan, für mein Vater fort. Du hast den Brüder muti, du hast je nommant, was dir nicht gehört, und du hast mi enem la chaîne im Josicht jetant das grinsen men Brüder wankt. Mein Vater bet sich vor, sen nächsten Wort langsam und bedachtig. Du verdienst verdamt noch mal gar nicht, mein Brüder setzt sich aufrechte ein, sen jesant altung verandert sich. Die Finger seiner Frau kralten sich in die Armlen, ihr Josicht wird vor interdrückte uit gespannt. Was soll das essen? Fragt sie, ihr Stim scharfe als Süvor. Mein Vater blinzelt nicht. Bedete, das euch beiden en serbeserwaschen bevorste ich sagt kein Wort. Ich schot nur zu. Jarlan hat ich mi dem Schmerz ihr vera gelet. Jarlan hat ich mir Josa, das Karma nicht existier, das löt wisi imemi iren sünden davon kommen. Aber als ich jetzt hier saß und die ersten Ries der Panik in ihren Gesichtsausdrücken sah, wurde mir etwa klar. Ich hat mich ger, und sie wurden gleich lernen, wie es sich anfühlt, alles überlieren. Disti im Rom war erdrücken und lastet wie en schwer gewicht auf allen. Die Wort men vater retten wie en Hammer en geschlagen und die Illusions erster, die mein Brüder und sen froh sich aufgeboretten. Du verdienst verdamt noch mal gar nicht. Ich sah das auf la Kern der insichere in den Ogen men Brüder, das en spanan sen Kiefer, also verarbeitet, was Gerard Josa worden war. Sen froh, sonst das abil der Arroganz, rutcht un beuglich auf ihrem Stulin unter,
ihr Finger trommelten ein ruhig auf ihrem Oberschenkel. Ich sagt nicht. Das müsst ich auch nicht. Jarlan hat ich das gewischt ihr Verage trajan, die de Mutigen, die Hut, den Schmerz erlitten. Aber jetzt, als ich ihnen gegenübersas und die ersten Anzeichen von perfekten, kontrollierten Gesichtsausdrücken, spürt ich etwa, dass ich schon lange nicht mehr gefühlt hat. Genügung. Mein Vaterland sich in seinem Stul zurück, symbolique ich nie vom Gesicht men Brüder. Bevor wir weitermachen, lasst ein über etwa wichtig sprechen, sagt und zogenen dicken ein Slag von dem Schreibtisch neben sich. Ich blickte zu meinem Brüder und sah, wie sich sen an zu Pfosten baltan. Wust Geno, was in diesem ein Slag war. Wir beide wüstene. Das Testament men Vater. Und das bedeutet. War nicht nur hier, ein Zubelran. War hier, fakten zu schaffen. Mein Vater legt den Anschlag mi bedachtige Sorgfalt auf den Tisch. Ich möchte, dass ihr Geno ist, wo mein Verme janget, sagt sen Stim so ruhig wie immer. Den ich von euch schenen zu danken, si retten recht auf dinge, die si nicht verdienen ich sa, wie mein Brüder schluckt. Das Grinsen seiner Frau war langst verschwunden, setzt durch etwa kalter, etwa bereknander. Wart, dad. Warum reden wir jetzt darüber, sprach mein Brüder endlich, sen Stim angespannt. Mein Vater hat met langsam aus und für sich mider und über das Gesicht. Weil ich kein Zeit zu verschwunden hab, sagt Und dann die Wort, die alle veranderten, ich hab Krebs im Stadium. Noch 3 Monat die Luft im Raum schien zu verschwinden. Mein Brüder richtet sich so schnell auf, als hat jemand nur in seinem Rücken gesogen. Die und seiner Frau für zu ihrem Mann, ihr Ogen wet an sich. Nicht vor troe. Nicht vor trorike. Sondern vor schirem, naktem Schock. Ich spürt, wie sich mein Magen zusammen so. Ich hat vermute, das etwa nicht stimmt. Das Gewicht in der Stim men Vater. Diar, wie sen Kleidung etwa lo cressas. Die Mudike in senen Ogen. Zechant, da ich frühe hat bemerken sollen. Aber elotos gesprochen zu hören, macht auf en wes real, da mir den atem robt. 3 Monat. Das war die ganze Zeit, da ich noch mit dem Enzigen elternteiat, den ich besas. Das hast du an ich murmelt mein Brüder. Sen Stim war leiser, als ich si gerat. Mein Vater blinzelt nicht. Ich jelte nicht für nötig. Aber jetzt, da ihr seid, lasst ein besprechen, was wirklich zalt ging zu seinem Schreibtisch, zogenen wetrans-Appel Dokumentero und legt Siverin. Das sind aufzeichnungen und meiner Finanztransaktionen, mein Testament und noch etwa, jeltine. Symbolique war scharf. Aufzeichnungen descend, was vor viejaren passier jeste ich rinselt die Stirn. Wovon sprache Mein Vater tippt mit dem Finger auf der Dokument. Weist du, wo du warst, als den muté krank war, en üble Gefühl kroch men wirbel soloch. Un ser muté, freundlich, liebvoll und die die Familie en erststel setzent, war kurs nach dem veramen Brüder gestorben. Ich war damals zu ser von menem egen Schmerzen genomen gewesen, viel zu bemerken, aber ich wusste, dass ihr letzten Monat in und aus Krankenhäusern verbracht hat und mich jedem Tag schwache wurde. Mein Brüder schnot und schüttelt den Kopf. Dad, komm schon. Was hat das mir Jean de toi utin, mein Vater ignorirtien. Das sind Kontos Zuge, für fort. Ihr beid habt Geld von mir für ihr medizinich Versorgung erhalten, $5.000 im Monat ich sa, wie das Gesicht men Brüder zuckt. En langsam, krichand brettet sich auf seiner Haus. Aber Egypt ein Problem, für mein Vater fort, sen Stim kalt. Urden nis alingen geleste das Schweigen war orambetoban. Men ex-Frau versteft sich. Mein Vater hört nicht auf. Zog seinen Laptop naher, klickt ein paar Tasten und dreht dann den Bildschirm zu. Egypt noch mehr, sagt sen Stim schnitt wie ein Klinch durch den Raum. Ein Video begann zu spielen. Zuerst verstand ich nicht, was ich sah. Dann, als die Körnig aufnahm klare wurde, traf mich die Erkenntnis wie ein Faustschlag in den Magen. En Stempel.
NORT. Und dann, mein Brüder und Senfro. Die Aufnahme war von vor Viejaren. Die Nacht, in der Inser muté in irem kranken aus betuem Luftran. Si waren nicht BEIR. Si waren nicht in Malzuos. Si waren in enem Luxushotel. Lachten. Tranken. Feiertan. Der Raum fühlt sich an, als wär die Temperatur gesunken. Ich dret mich zu meinem Brüder und wartet auf en Klarin, irjanden erbarmlich ausred. Aber zum ersten Mal in seinem Leben at erken. Saint-Main öffnet und schloss sich wie ein Fisch, der nach Luft schnappt. Saint-Gesicht wechselt in sekund schnell von Rosublas. Sen Frau packt seinen Arm, ihr Nagel gruben sich in seinen Armel. Das ist la Scherlich, stottert sie. Ihr Stim nur en wenig zuoch. En wenig zu vertedigen. Mein Vater neckt den Kopf. Ieste das, mein Brüder schlug miden an den auf den Tisch. Sen Stim erob sich. Glaubst du, das an der Irgent toi? Was willst du von mir, Dad? En Entschuldigung? Gut. Et tu mir leid. Sind wir jetzt fertig, der Ausdruck mein Vater blieben leserlich. Nein, sagt einfach. Wir sind noch lange nicht fertig, ich admet langsam aus, mein Verstand rast. Jarlan hat ich geglo, mein Brüder und sen Frau retten mir alle Jeunement. Aber als ich das und Zusa, ou ici inter dem leisen, une achibijan urteimen Vater zerbrachen, wird mir etwa klar. Si waren nicht so unantastbar, ou ici d'achtan. Und das hier, das war erst der Enfant. Das Gewicht der Wortmen Vater legt sich wie dichter Nobel über den Raum, erstikan und unos weschlich. Mein Brüder war ime gut darin gewesen, sich aus Schwierigkeiten herauszuurden, geschichten zu verdrehen, sich selbst wie das Opfer auszulassen. Aber jetzt war sprachlos. Zum ersten Mal in seinem Leben at erken Kontroll über die Erzählung. Ich blickte zu meinem va. Der ruhig blieb, sen Finger ruten leit auf dem Stapel Dokument voriem. War ime en man weniger wort gewesen, niener, der seit mit theatralik verschwindet. Wenn sprach, hörten die Leute zu. Und im Moment retten mein Brüder und sen Frau schrecklich Kong. Du hast den Egen muté für Geld im Stich gelassen, sagt mein Vater, sen Stim unheimlich gleichmaßig. Und dann, als ob das nicht genug wär, hast du mich bestohlen. Ich dret mich wieder zu meinem Brüder und sa, wie sich Saint-Gesicht vor Panik und uit verso. Das stimmt nicht, sagt misusamment bisnans an. Ich weiß nicht, woher du das hast, aber ist, lüg mich nicht an die Stimmen Vater war scharf genug, stal zu durchschneiden. Klickt en Knopf auf seinem Laptop, und en wetter rei von Bildern erschien auf dem Bildschirm. Kontos zuge, Transaktionen, bewes für extravagant ausgaben, die perfekt miden monatan über instinten, in donnant men muté krank gewesen war. Tausend von $, die vom Konto men Vater abgehoben wurden, Geld, das für ihr medizinische Versorgung bestimmt war. Und wohin war es stattdessen geflossen? Einkaufsbummel. Luxushotel. 5 Sterne Abendessen. Men Ex-Frau admet aus und rutscht auf ihrem Stühlerum. Das ist la Scherlich. Was versus du hier überaus überwesen? Mein Vater s'assit nicht in Malan. Das ich blind war, sagt Blind dafür, was hier beid wirklich war mein Brüder sties en lachant aus und schüttelt den Kopf. Komm schon, Dad. Ist nicht so, als würdest du ein Gertusch nagen. Wir haben nicht, du hast den muté à l'insterben lassen die Wort schlugen wie ein Schuss in den Romen. Ich spürt, wie sich men brüst zusammen so. Men und baltan sich en menant s'étend zu Fausten. Men muté ad besser verdi. Si at verdi zu 800, das der Sohn, den si bedingang so jolieptat, nicht ihr medizinischen Mittel für Cocktail und Luxusresort ausgab. Aber das bekam sini. Weil mein Brüder dafür gesorgt. Ich war in meiner Region troer trinken. Menem Region Herzschmerz. Und ich attangenomen, das ihnen auch so ging. Das si genoso am Boden erster waren. Genoso vers Laurent. Aber jetzt, als ich hier saß und si beobachtet. Mir wurde klar,
das si Uberoni je troer retten. Si retten je faire. Und etwa in mir zerbrak. War et das wer, fragt ich, men stim les. Was ochime hier mi diesem gelt os gegeben abt. War et das wer, mein Brüde warf mir enen wutanden Blick zu. Van ich an ein, ich will et 800 ich bot mich vor und startiem direkt in die Ogen. Als mom in diesem kranken osbet laguntuem jeden atem zu kampft. Warst du glücklich? Hast du gelacht? Habt ihr ofer neues Leben angestoßen, waren sinach Luft schnappt, all die klapp, schnappte Men exfro rutscht wieder rom und wisch menem Blick aus. Sommersten mal grinst si nicht, verspotet mich nicht mit diesem grosamen kleinen Lächeln. Den selbst si wust, das et dafür ken Entschuldigung habe. Mein Vater atmet scharf aus und trieb sich die schlafen, als obedies ganz gesprakiem die letzte Energie robt. Ich bin fertig mir reden, sagte schließlich. Die Fakten liegen direkt vor euch. Ich weiß, was ihr getan habt. Und jetzt werde ihr die Konsequenzen tragen endicht, angespannt folgt. Und dann lasst mein Brüde. En Kurs, humorlos geroch. Konsequenzen, Was willst du tein? Mich enterben? Mir wir et gut joen, dad. Globst du, ich broch d'un gelt, mein Vater beobachtet ien nur. Oh, ich weiß, das du et brochst das grinsen men Brüder wankt. Und dann, onen war. Ob mein Vater Saint-Testament wef. Das en sich docum, das die Magte besas, über un ser zu kampft zu entschedan. Dret in senen an den bevor et schließlich vor mir ablegt. Jeden letzten sang, den ich hab, sagt sen Steamfest, jetan jen der Romer start. Für einen Moment dacht ich hat mich verhört. Ich blinzelt, start of die Papier, mein Verstand kampft d'ami, zu verarbeiten, was Gerard passieroir. Mein Brüde jedoch hat ken Schwierigkeiten zu verstehen. Sprang so schnell auf die Fuß, das s'instulfast inkippt. Was, mein Vater zuckt nicht in mal zusammen. Du hast mich hören nein. Nein, das ist en Witz, oder, die Stimmen Brüder urde, die Panik drandurch. Der Kopf seiner Frau schnellt zu ihr Nagel gruben sich in seinen Arm, das kannst du nicht machen, sicht sie. Mein Vater oben au jambro. Kann ich nicht? Die men Brüder schlugen auf den Tisch. Du kannst nicht einfach alle nehmen und geben, singe sicht verso sich vorut, als sich zu mir andret, die au jambro antan. Verdi nicht, ich neckte den Kopf. Warum? Weil ich dir nicht zuerst gestohlen hab, span sichern. Sen Frau schüttelt uitant den Kopf, ihr sorgfältig gepflegt Fassin bröckelt. Wir werden das anfechten, schnappt sie. Wir werden enen en walt nehmen. Das könnt ihr gern versuchen, interbrak mein Vater. Aber ihr werden nicht gewinnen sen Stimwar endgültig, unerschütterlich, und ich erkannt mi enem leisen Gefühl der Genugtuung, das et das war. Das Imperium, das mein Brüde auf Lügen und gestohlenem Reichtum auf Geboat, sehr viel ienerom. Und diesmal habe nicht, was kont, et auf zu halten. Ich lant mich in menem Stul zurück und sasu, wie sich die Panik in ihren Gesichtern festset. Jarlan hat ich gedacht, das gerechtige nimal entretan urd, das ich den Rest men le band ami verbringen urd, zu 800, das si mir alle jeunement und dami d'avonge kommen waren. Aber jetzt? Jetzt retten sich dies pièce ingedre, und sommersten mal set lange Zeit fühlt ich mich frei. Disti nach den Worten men Vater wardik, stikan. Mein Brüde stand wie starda, 5 vor un globe angespant, waren die an seiner Frossenen Arm so fest inklamert, das ihr Knöchel weiß wurden. Das passiert nicht, flüstert sie, mehr zu sich selbst als zu ihr Changement andrem. Aber passiert. Sommersten mal in seinem Leben bekam mein Brüde nicht, was wollt. Und kon dami nicht un géant. Dad, das kann nicht dein Ernst sein, sprach mein Brüde endlich, sen Stim brak vor etwa, das je farlich na envers weflung granst. Wirst du mich wirklich wegwerfen? Denant et je n'en sonne, mein Vater atmet lansam aus und für sich mider en duber die Stirn. Für einen Moment sa müdaus, mudo fenwez,
da ich noch nisuvor gesenat. Aber als sprach, war sen Stim so fest wie ime. Du hast dich selbst weggeworfen, in dem Moment, als du beschlossen hast, dies Families überraten, sagte. Du hast den Entscheidungen getroffen. Jetzt lebt mein Bruder schüttelt heftig den Kopf. Nein, nein, das ist nicht richtig dreht sich mir da Jojan Brantan vor Groll. Glaubst du verdienst das, sen Stim war scharf, enclageant. Du bist nicht, du warst schon immer nicht, und dat tu das nur, mich bestrafen. Ich admet langsam aus unterwidert senen und den Blick mir ruhig gleichgültig. Wenn dir das hilft, nicht zu schlafen sen froh schnappt endlich über und schlug miden an den auf den Tisch. Genug, schrie sie, ihr sorgfältig gepflegt Mask der Kontrollzerbrach. Glaubst du kannst einfach alle nehmen? Glaubst du, wir joen mi nicht weg, der Blick men weiter verhärtet sich. Genau das dank ich sa, wie da Erkenntnis wirklich traf. Mein Bruder, der ime im Luxus gelebt hat, dem ime alle onenen Fingers ururen in den Schoss gefallen war, stand nan vor dem nicht. Und zum ersten Mal hat erkennen aus weg. Das ist noch nicht vorbei, sicht sen Stim bebt vorut. Ich schwör bei Gott, ich werd das bekämpfen mein Vater nicht, welien beeindruckt. Dan wirst du das wenig Geld, das du noch hast, für Wald verschwenden, da dir dasselbe sagen werden, was ich gerade getan hab. Du hast nicht. Ich kon da adern am als mein Bruder erwortreten sehen. Sen an baltan sich susitern den Fosten. Sen froh sa nicht besse aus. Hier atem jing english massig. Ihr perfekt manicurten nagel gruben sich in ihr en flash. Si retenir le ben of diepstal of jbo. Diepstal von mir. Diepstal von menem vater. Diepstal von mener muté. Und jetzt retten sie nicht mehr zunehmen. Die Genutjung, da mich durchströmt, war toi, das ich nicht in Wort fassen konnt. Mein Vater stand langsam auf, sen Präsenz beherrscht den Rom auf en Wes, où in ur konnt. Egypt noch en Sach, sagte. Mein Bruder schluckt und fürchtet sichtlich, was als nächst kommen würde. Mein Vater zogen weiter Documero und legte auf den Tisch. Das sind Kopien der Finanztransaktionen. Die Junigen, da sehen, dass du mich bestohlen hast, mein Bruder rührt sich nicht. Atmet kaum. Wenn du das anfecht, werd ich sie den Behörden übergeben, sagt mein Vater, sen Stim les, aber erfüllt von absolute Gewissheit. Und du wirst den Rest den Leban für das bezahlen, was du jetan hast, das Gesicht mein Bruder verlor jeglich Farbe. Sen frokecht und dreht sich mi grossen aux gens Wart, was, flüstert sie und packt seinen Arm, sag mir, das lü antwortet nicht. Weil nicht konnt. Mein Vater verschrankt die Arm. Also, hier ist den Wal, sagte. Du kannst jetzt sofort hier weggehen, akzeptieren, dass du verloren hast, und nie wiederkommen. Oder wird sich leid vor. Du kannst Jean mich kämpfen, und ich werd dafür sorgen, dass du bereust die Drohung schwer und bedrohlich in der Luft. Und dann, zum ersten Mal, brach mein Bruder zusammen. Sen Schultern sagten, das Feuer in seinen Augen erlosch. Wusste. Hat verloren. Sen froh jedoch war nicht aufzugeben. Wir werden rechtlich Schritt in l'étang, al die Klapp, schnost mein Bruder sien. Sen Stimol, besie. Si wish zurück, irojan wet en sich. Oui bit, sa sinistan. Altenfag die Klapp mein Vater atmet aus und schüttelt den Kopf. Das hab ich mir gedacht, onen wetter worsties sich mein Bruder vom Tisch habe und stand auf. Sen Bewegungen waren langsam, schwer. Als wäre in nur wenigen Minuten en Charge alter. Sen froh startien ein Globigan. Ihr Brust ob und sankt sich schnell. Das war es? Du nimmst das einfach so an, antwortet nicht. Sistjes en bitter lachant aus und schüttelt den Kopf. Du bist en Witz, ich sa, wie toi in seinem Ausdruck flackert. Verletzung. Scham. Aber stritt nicht. Den tief im Inneren wusste. Das war das Ende.
Onenwetter or Griff mein Vater nach seinem Wassergla, namenen Lansamen schlug und nicht dan Zurtur. Hier könnt jetzt joen mein Brudespan senen Kieferan, Saint-Ganze Körpe vibriert vorut. Aber Street nicht. Kampft nicht. Stad des Sen dret sich und Jingweg. Sen Frostolpert Interer, Absatz klackerten auf dem Boden. Ich atmet langsam aus und spürt, wie sich chez toi in mir lust. Jarlan hat ich das gewischt ihr verage trajan. Jarlan hat ich mir gesagt, das gerechtige nicht existiert. Das si ime jouinen würden. Ime auf daifus fallen würden. Aber jetzt? Jetzt war ich der Genige, der aufrecht stand. Und als si sur Turinos jingen, wüstische. Ich würd nie wieder zurückblicken müssen. Die Türschugante inensu, der Klangal durch das Oswien letzter Nagel inenen Sarg. Mein Brüde und sen froh waren weg. Furime. Ich saß da, start auf den leeren Platz, aussi gewesen waren, und spürten seltsam, ein jouend Gefühl über mich kommen. War nicht nur erleichtern. War frei. Jarlan hat ich hinter dem Gewicht des Angelebt, was si mir anstand retten. Der Vera. Die de Mutigen. Die Ingerechtige. Hat mich verser, mich auf en Weser fressen, da ich bis jetzt nicht einmal bemerkt hat. Ich hat mir gesagt, da seid hat mich joeit, ich hat abgeschlossen. Aber war nicht da seid, da und den Held. War gerechtige. Und gerechtige war Gerard widerfahren. Ich hat met langsam aus und dret mich meinem Vater. Sas ime noch da, sen Finger trommelten leit auf der Armlen sen Stul, sans ausdrücken le Zerlich. Die stark in seiner Altung war ime noch da, aber da war chez toi en der. Schöpfung. Monat. Das war alle, was an noch blieb. Ich spürt, wie sich mein als süßam schnürt. Dad. Samichant, sen ojan jetzt weche. Du hast gut gemacht, sagt enfak. Ich sties en ol lachant aus. Ich hab gar nicht gemacht, schüttelt den Kopf. Du hast dich nicht verloren. Nicht so wie ich rinselt da Stirn. Das hat ich fast nicht, als hat das schon ime gewusst. Ich blickte zurück zur Tür, mein Verstand spielt ime noch den Ausdruck auf dem Gesicht mein Bruder habe, als begriff, das vorbei war. So lang war unantastbar gewesen. Das Goldkind. Der Genige, der ime auf daifus fiel. Aber jetzt? Jetzt fiel sen Welt auseinander. Und ich würde nicht aufhalten. Der Niederschlag begann. Die ersten Riss zegten sich innerhalb Roche. Begann mit dem Geld. Oder besser gesagt, dem Mangel daran. Und die finanziell Unterstützung mein Vater hat mein Bruder sofort schwierigkeiten. Das Aus, die Auto, der verschwandrich le Banstil, den und sen froh aufgeboren, würden nicht durch Schartarbeit aufrechterhalten. Sie würden durch Almosen aufrechterhalten. Und jetzt? Die Almosen waren weg. Den ersten Anruf bekam ich dretage spate. Ich lies e klingeln. Dan noch enen. Ignoriert ien. Am vierten Tag versus mi ener andran Taktik. Ener Nachricht. Wir müssen reden, ken Klarin. Ken Entschuldigung. Nur wie bedeutungslos Wort. Ich löscht sie. Riss in der perfekten Ehe. En wasch spate a sen mein Vater und ich Mittag, als die erste richtige Nachricht traf. Der Anwalt mein Vater hat mi enem update angerufen. Die Frau mein Bruder hat versucht, das Testament zu fechten. Versucht. Und gescheter. Der Ausdruck auf dem Gesicht mein Vater, als das Ort, war verlige und uneingeschränkter Belustigung. Sie hat wirklich geglo, das wird funktionieren, ich grinst. Si kon die Realität nie akzeptieren und die Realität stört auf sien. War nicht nur das Geld. War die öffentlich Wahrnehmung. Jarlan retten mein Bruder und sen froh ihr Image auf Reichtum, Erfolg und Macht auf Jbo. Sie retten dami online geprallt. Vor ihren Freunden dami angegeben. So jetant, als waren sie allen andran über le Jean. Jetzt sa andai le tzu, wie sie zerbrachen.
Und als das Geld versiegt, TAT et Oshiree. Zwei Wochen nach der Testamentseröffnung bekam ich en weiter Nachricht. Diesmal von hier. Ruinieren. Willst du denen et je n'en brüde wirklich so sehen, ich start auf die Wort und lies sie auf mich wirken. Ruinieren. Nicht ruinier sich selbst. Ruinier sie. Den natürlich ging in ihrem Kopf nie sen Föller. Ni die entscheden Jean, die sich getroffen retten. Et ging darum, die Schuld zugeschoben werden konnt. Und zum ersten Mal merkt sie, dass mein Brüder nicht mehr subietan hat. Ich antwortet nicht. Das müsst ich auch nicht. Der Zusammenbruch. Als en Mona vergangen war mein Brüder völlig kenntlich. Die Firma, für die arbeitet, in die Inservateriem geholfen hat, liesien joen, nachdem sen finanziellen Schwierigkeiten öffentlich wurden. Es stellt sich heraus, dass Führungskraft Betrug nicht gütessen, wenn auf juristischen Dokumenten prend. Sen froh? Si verliesien. Ich weiß nicht wann oder wie, aber en Tag war sie einfach verschwunden. Si le Tier social media content. Brag die Verbindungen zu gemeinsamen Freunden ab. Verschwunden in dem Loch, aus dem sie gekrochen war. Und mein Brüder? War allein. Die letzte Nachricht, die mir schickt, kam je noch 5 Wochen nach dem Treffen im Vater. Bist du jetzt glücklich, ich start lang auf den Bildschirm. Ich dacht über alle nach. Über den Vera. Die Jar des Schmerz. Die Wut. Die Nacht, da ich dami verbracht hat, mich suffragant, warum ich der Genie war, der alle vers Laurent hat. Und jetzt, als ich sen Nachricht ansah, wurde mir etwa klar. Ich war nicht glücklich. Weil Glück nicht mehr miem Süten hat. Ich hat menen Vater. Ich hat menen Frieden. Ich hat men Free. Also, anstatt zu antworten, TAT ich das en sich, was ich schon vor Jaren hat sollen. Ich löscht sen Nume. Und ich macht weiter. Der Sturm traf nicht nur das Leben men Brüder. Verwusstete. In den nächsten Monaten beobachtet ich aus der Ferne, wie alle, was auf Lügen und gestohlenen Gegenständen aufgebaut, zusammenbrach. Und zum ersten Mal in meinem Leben enfant ich kein Mitleid für ihn. Denn die Wahrheit war, hat sich das selbst zugeschrieben. Der finanzielle Absturz. Mein Brüder hat ihm en Leben im Überfluss geführt. Der Urlaub. Deux ignorants Zuge. Erstklassflug. War der Tippmann, der nie auf Preisschilder achtet, weil nie müsst. Bis jetzt. Und die Unterstützung men Vater ertranker. Das Haus. Die Villa. War das erst, das ging. Die Bank beschleunigte schneller, als sich wehren konnt. Es stellt sich heraus, dass das Leben auf Kredit und Lehren vers prochain nur funktioniert, wenn man das Geld en Andron sur absichern hat. Dan kamen die Auto. Die nur gefahren hat, en zugeben. Die, mi donnant Foto je m'achtat, mi Bildinterschriften Folg nicht geschenkt. Verdil jetzt weg. Pfandungsbesched. J'espère content. En rapide abstieg von Markt über de Tankslosigkeit. Und das Beste daran? War alle öffentlich. Dieselben sozialen Kreis, die vererten, tuchelten jetzt tinte seinem Rücken. Dieselben Leut, die miem Champagne je trinken retten, lachten jen jetzt aus. Und konnte nicht ertragen. Die Schädung. Aber sein größter Verlust? Si. Sen golden Trophä. Men ex-froh. Die froh, die mir gestohlen hat, über ze davon, das Leben en ihrer Zeit besser sein würde. Si war Solange je blieben, wie sie konnt. Vielich dacht si, das Geld würde auf magisch wes wieder auftauchen. Vielich nam sian, mein Vater würde sich anders über le Jean und alle in Ordnung bringen. Aber als die Realität des Bankrott ensickert, TAT si auch. En Tag war sida, fordert le Jean, bestand darauf, das mein Brüder etwa internam. Und am nächsten? War si weg. Verlies jen genoso leit, wie si mich verlassen hat. Ken war nun.
Qu'un abschier. Nuren verschwinden. Ich erfuhr durch Schenen gemeinsamen bekannten, dass sie aus Jesogen und Innerhalb von Ocean d'Eichedung in Gerestadt. Nam, was en kleinen Vermögenswerten noch auf ihren Namen lief, und verschwon in ein neues Leben. Sie hat auf den falschen Mann gesetzt. Und jetzt sucht sie einen anderen, der sie retten sollt. Aber mein Bruder? Hat nicht mehr subietan. Am Tiefpunkt. 3 Monat nach dem mein Vater jen enterrat, erect mein Bruder seinen Tiefpunkt. Ich hört die Gerücht. Uer versuefeld versucht, sich geld von jedem zu. Leon, der Zuert. Uer dazu übergegangen war, alles überkaufen, was noch besaß, nur Schulden übergleichen. Niemand helfen wollt. Die Machtigen waren gefallen. Und niemanden kümmerte. Und dann? En haben bekam ich einen Anruf. En Nummer, da ich nicht erkannt. Ich ließ auf die Mailbox joen. Dan noch einen. Dan en SMS. Bit. Ebenfalls habe ich start lang auf den Bildschirm. Ich wusste genau, war. Und ich wusste genau, was wollt. Geld. En zweit Chance. En retin sans care. Und für einen Sequin d'embruchter spürte ich etwa. Nicht Schuld. Nicht Mitgefühl. Sondern en seltsam, fern Traurigkeit. Den GAB en Zeit, vor oldem, dauer mein Bruder gewesen. Und ich hatte geliebt. Aber das war ein ganz Lebener. Also, anstatt zu antworten, hatte ich, was ich schon vor Jahren atteint sollen. Ich löschte die Nachricht. Und ich blickte nie zurück. Der Tag der Beerdigung mein Vater brach mir in einem großen, wolkenverhangenen Himmel. Also be die Welt selbst troert. Die letzten Monat waren en Wirbelwind gewesen. Den Niedergang mein Bruder zu beobachten, rechtlich angelegen etant zu klaren und, was am wichtigsten war, jeden Moment, den ich konnt, mi meinem Vater zu verbringen. Ich hat mein best getan, sen letzten Tag friedlich zu gestalten. Wir saßen aber zusammen und schwelten in alten Geschichten. Sprach nach der Testamentseröffnung nicht viel über meinen Bruder. Hat sen Entschädigung getroffen und bereut nicht. Sein Fokus lag auf mir, darauf, sicher zu stellen, dass ich bereit das Familienerbe weiter zu führen. Und dann, einfach so, war weg. Ich stand an seinem Grab, die an meinen s'étant gebalt, waren der Priester sprach, sen Stim en Dump Semen im Intergrain. Die Beerdigung war klein, Familie, ein paar Altfreund, Geschäftspartner, die meinen Vater respektierten. Aber ich wusste, da war ein Anwesenheit, vor der ich mich gefürchtet hat. Und dann sah ich ihn. Meinen Bruder. Stand ein paar Meter entfernt, nicht nah genug, Teil der Versammlung zu sein, aber nicht weit genug, unbemerkt zu bleiben. Sah aus wie ein Geist des Mann, der in mal gewesen war. Sen Terrain en zu waren verschwunden, setzte durch etwa viel bescheidener. Saint Haar,ime perfekt gestilt, war ein Gepfle. Hat abgenommen, die Arroganz war aus seiner Haltung verschwunden. Und zum ersten Mal in unserem Leben sah wirklich allein aus. Ich drehte mich wieder zum Sarguem und at mit scharfen, als in die Erde gesankt wurde. Mein Vater war im mein Anker gewesen, mein Stickel der Kraft. Und jetzt müsste ich die Welt ohne meistern. Als der Gottesdienst endet, begannen die Leute, sich zu zerstreuen, sprachen ihr Beled aus, bevor sie gingen. Ich hielt meinen Blick nach vorn gerichtet und wegert mich, die anwesenet mein Bruder an zu erkennen. Aber ich wusste, dass auf gelegen wartet, mir zu sprechen. Und tatsächlich, sobald die Mensch sich gelichtet hat, hört ich sen Stimme. Wir müssen reden, ich schloss Kurs die Augen, bevor ich mich zuwand. Egypte nicht mehr zu sagen. Zegert und travon einem Fuß auf den anderen. Ich hat nicht gedacht, dass mich wirklich unterben würde, sen Stimme war fast Ich dachte, blufft ich hat mit scharf aus und schüttelt den Kopf. Das ist das Problem. Du hast nie etwa durchdacht. Du hast ime angenommen, gab jemanden, der den Andrek wegromt 5 Span sichern. Du verstehst nicht,
wie schwer die d'un Gewesen sind en bitter lachant en furmir. Schwer. Ich trainen Schritt auf Jensu. Schwer yeste, alle wegen dir Verlieran. Schwer yeste, mein Leben von grain auf ne auf Zuboin, warant du im Luxus je leptast. Schwer yeste, den enzigen elternteis begraben, der sich noch mich je kumerat, warant du aus der fern zu en hast. Zu fege, dich ubero von jem zu verabschieden zucht zusammen, sen schultern sagtenen. Ich, nein, interbrakishien. Egypt ken Entschuldigung, die das wiedergut macht. Schluckt schwer und blickt zu Boden. Ich wollt nur sagen, das emir lebtu ich startien enen langen moment langen. Ich konnte jetzt sehen, das echt bedoern, den Verlust. Aber es spielt kein Roll mehr. Manch wunden elan nicht. Manch veratreien que non nicht ingescheange macht werden. Ich admet lansamen und saiemen letztmal in die Augen. Le bewol und dann ging ich weg. Ich blickte nicht zurück. Und zum ersten Mal cette Viejaren fühlt ich mich frei. Die Ocean nach der Berdigungen Vater waren ruhige, als ich erwartet. Ken angespantant gesprach mehr, ken unerwarteten Anruf, ken drohend Präsenz men bruder, der Versucht, sich wieder in mein Leben zu drängen. War nur noch ich. Und zum ersten Mal cette Jaren lebt ich nicht im Schatten en Andran. Ich verbrachte die meiste Zeit im Osmen Vater, Demos, das jetzt mauer. Fühlt sich immer noch seltsamer. Durch die Flur mener kindet zu joen, 800, das alle hier mir allein gehört. Ich hat Solange der Vergesen son Gewesen, der Genige, der zurück je la scène wird, waren mein Bruder im Mittelpunkt stand. Jetzt war an der Reise verschwinden. Ich hat seit der Berdigung nicht mehr von jem Gehör. Entei von mir fragt sich, ob endlich akzeptiert, das kennen weg zurück gab. Das der Schaden, den enrichtet, irréparabel war. Oder vielei hat enfach aufgegeben. So oder so, es spielt kein Roll mehr. Denn ich hat nicht die Absicht, nach jem zu suchen. Stattdessen konzentriert ich mich darauf, wieder auf Zuboin nicht nur das Anwesen men Vater, sondern auch meinen eigenen Seelenfrieden. Das aus, das Erinnerungen barg. Zuerst war es schwierig, allein im Aus zu sein. Je derom barg Erinnerungen. Echo der Vergangenheit, die durch die Wand flüsterten. Der altlöse Sessel mener muté am Kamin. Das Arbeitszimmer men Vater, WICHM früh bis patin die Nacht BUI der Arbeit zu gesehen hat. Sogar das Essimer, WO Soviel Familienessen stattgefunden retten. Bevor alles erbrak. Aber nach und nach begann ich, es menem zu machen. Ich dekorir tuem. Setzt alt Möbel. Rom die d'un Weg, die ken Bedeutung mehr retten. Bebielt nur, was wirklich zalt. War jetzt mein Zuhause. Und zum ersten Mal konnte ich atmen. Die Vergangenheit loslassen. En Nachmittag, als ich die Saken men Vater sortiert, stiess ich auf ein Fotoalbum, das ich seit Jahren nicht mehr gesehen hat. Ich zögert, bevor ich öffnet. Ainsi ob ich berewar, mich dem zu stellen, was darin lag. Aber als ich durch die Seiten blattert, fand ich mich lächeln. Da waren wir. Mein Vater. Men muté. Und ich. L'ange worden veratreien. Vorder bitterke. Bevor mein Bruder et toi gestolen hat, das jem nie gehört. Erinnert mich daran, das gut zetan gegeben hat. Das mein ganz Leben nicht von Verlust je gewesen war. Und dies erkennt nie? Si war befrayant. Denn die langste Zeit hat ich mich von ut definieren lassen. Aber das müsste ich nicht mehr. Egen zukunft. Nachdem das Anwesen geregelt war, erlaubt ich mir endlich, darüber nachzudenken, was als nächst kam. Solange war ich in der Vergangenheit gefangen gewesen. Was mein Bruder getan hat. Was mein ex von mir genommen hat. Was ich verloren hat. Aber jetzt? Jetzt hat ich die Kontrolle. Ich hat die Mittel, die Zeit und, was am wichtigsten war, die Klarheit, vorwärts zu gehen. Und ich würde sie nicht verschwenden. Ich begann, Plan zu schmieden.
Mein Geschaft zu erweitern. Zu reisen. Oldai d'un jutin, da ich ofeis je le hat, waren ich im vera ertrank. Den das war jetzt mein Leben. Und ich war bereit, esu Leben. Dison jing inter, als ich auf der intrant veranda de os men vater stand. Men os jetzt. Der Himmel war in sanft orange und rosaten getauscht, da ich sich andlo über den Horizon erstreckten. Der Wind trug den Duft von frisch geschnittenem Gras, und sommersten mal set Jaren spürte ich etwa, das ich fast vergessen hat. Frieden. Die letzten Monat waren en Sturm gewesen. En unerbitliche Hurrikan aus Vera, Verlust und Abrechnung. Aber jetzt, als ich hier stand und auf das Wetland start, das mein Vater missenen et je n'en beiden an den auf Geboat, wurde mir etwa klar. Ich hat überlebt. Und nicht nur überlebt. Ich hat gewonnen. Nicht so, wie mein Brüder et definirat. Furien hat gewonnen ime et toi mi macht zut un joabt. Dami, von andorans unemen, sich selbst zu eröan. Aber mein Sieg war anders. Ich war frei. Ich hat ken infertigen Kampf mehr. Ken schulden mehr zu bezalan. Ken gister der vergangenet mehr, da mir jenes orflustertan. Ich war durch Schfeuer je gangeant, ad jeden verlust trajan und war auf der andorans seiteros je comment. Starke. Mich selbst zu Rückrobern. En diesem abansas isha emestich, nipt en enem gla whisky und dash tuber alenach, was mich hierer gefurat. Ich hat jar im Chatan des Veramen Brüder verbracht und mich wie en nargefüllt, weil ich den Menschen vertroat, da mich soleit im Stich je la Seine retten. Ich hat jar dami verbracht, mich suffragant, obéich zu schwach, zu blind gewesen war, et kommen zu sehen. Aber jetzt wird mir klar, war nicht mein Versagen. War ihr. Sie retten sich selbst erster. Ich hat en fak nur durchhalten. En Leben nach mener et je n'en wal. Sommersten mal cette wiketen leptich nicht als Reaktion auf die Entscheidungen en andran. Ich bot mein Leben nicht wieder auf, wegen dem, was si je t'en retten. Ich bot es auf, weil ich wollt. Ich hat das Geld, die Frei und die Klaret, überall inzugehen, alles utin. Das os gehört mir. Das Geschäft floriert. Und ich habe niemanden mehr, der mich zurückhält. Und fühlt sich gut an. Qu'un Blick mehr über die Schulte. Qu'un warten mehr darauf, das die Vergangenet mich enolt. Qu'un grübeln mehr darüber, ob mein Brüder sich gemal andern würde. Würde nicht. Und es spielt kein Roll mehr. Der endgültig abschluss. En morgen erhielt ich en E-Mail. Von jem. Ich start lange darauf, bevor ich sie öffnet. Sie war Kurs. Ich habe aller vers Laurent. Ich weiß nicht, wie weitergehen soll. Wenn du gemal et toi für mich übrig attest, och nur en bisschen, wirst du mir helfen. Bit. Ich saß da, las die Wort ime wieder und wartet darauf, et toi zu fühlen. Ut. Trorike. Bedoern. Aber da war nicht. Weil ich endlich los je la Senat. Ich antwortet nicht. Ich löscht sie enfak. Und als ich in die el morgenson in ostra und tiroir moef mener aus Purt, lachelt ich. Denn ich war endlich, wirklich, frei.